John Maynard von Theodor Fontano John Maynard Wer ist John Maynard? John Maynard war unser Steuermann. Aushielt er, bis er das Ufer gewann. Er hat uns gerettet, er trägt die Kronen. Er starb für uns, unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard Die Schwalbe fliegt über den Erisee, gestschäumt um den Bug wie Flocken von Schnee. Von Detroit fliegt sie nach Buffalo, die Herzen aber sind frei und froh. Und die Passagiere mit Kindern und Frauen im Dämmerlicht schon das Ufer schauen und plaudert an John Maynard heran, tritt alles. Wie weit noch Steuermann? Der schaut nach vorn und schaut in die Rund. Noch 30 Minuten, halbe Stunde. Alle Herzen sind froh, alle Herzen sind frei. Da klingt es aus dem Schiffsraum, her wie Schrei. Feuer war es, was da klang, ein Qualm aus Kajüt und Luke trank. Ein Qualm, dann Flammen, Lichter, Loh. Und noch 20 Minuten bis Buffalo. Und die Passagiere, bunt gemengt, am Bugspriet stehen sie zusammengedrängt. Am Bugspriet vorn ist noch Luft und Licht, am Steuer aber lagert es sich dicht. Und ein Jammern wird laut. Wo sind wir? Wo? Und noch 15 Minuten bis Buffalo. Der Zugwind wächst, doch die Qualmwolke steht. Der Kapitän nach dem Steuer spät. Er sieht nicht mehr seinen Steuermann. Aber durch Sprachrof fragte er an. Noch da, John Maynard? Ja, Herr, ich bin. Auf dem Strand, in die Brandung. Ich halte drauf hin. Und das Schiffsvolk jubelt. Halt's aus, hallo! Und noch 10 Minuten bis Buffalo. Noch da, John Maynard? Und antwort schallt's mit der sterbenden Stimme. Ja, Herr, ich halte's. Und in die Brandung, was Klippe, was Stein, jagt er die Schweige mitten hinein. Soll Rettung kommen, so kommt sie nur so. Rettung, der Strand von Buffalo. Das Schiff geborsten, das Feuer verschwillt. Gerettet alle, nur einer fehlt. Alle Glocken gehen, ihre Trinne schwellen. Himmel an, aus Kirchen und Kapellen. Und klingen und läuten, sonst schweigt die Stadt. Ein Dienst, nur den sie heute hat. 10.000 Folgen oder mehr. Und kein Auge im Zuge, ist Tränen leer. Sie lassen den Sarg und Blumen hinab. Mit Blumen schließen sie das Grab. Und mit goldener Schrift in den Marmorstein schreibt die Stadt ihren Dankfruch ein. Hier ruht John Maynard. In Qualm und Brand hielt er das Steuer fest in der Hand. Er hat uns gerettet, er trägt die Kron. Er starb für uns, unsere Liebe sein Lohn, John Maynard.